Der Rebsortenspiegel in Wien ist unglaublich bunt. Es gibt ja viele Regionen, die sehr, sehr stark nur eine Rebsorte propagieren. In Wien ist aufgrund dieser geologischen Vielfalt, dieser vielen mikroklimatischen Zonen vieles möglich. Natürlich hat sich in den letzten Jahren noch eine Reihe von Rebsorten herauskristallisiert, die besonders wichtig sind. Entlang der Donau geteilt zum Beispiel Grüner Veltliner, Riesling, Burgundersorten ausgezeichnet. Aber es gibt natürlich auch ein paar Rebsorten, die eher im Prozentsätzen, die eher einer Spezialität nahe kommen und vertreten sind, wie Muscatella, wie Sauvignon Blanc zum Beispiel. Auch Traminer findet man natürlich in diesen Rieden. Allen voran gibt es allerdings einen Wein, der diesen ganzen rebsortigen Weinen eigentlich in den letzten Jahren wieder den Rang abgelaufen hat, und das ist der wienerische Wein schlechthin, nämlich der gemischte Satz, wo verschiedene Rebsorten gemeinsam in einem Rebgarten gepflanzt sind, wo gemeinsam geerntet wird und wo gemeinsam verarbeitet wird. Wo eben der Wein sich nicht nur an einer Rebsorte orientiert, sondern ausschließlich an der Lage. Viele Rebsorten zeigen einfach unterschiedliche Facetten des Bodens und machen einen unglaublich regionstypischen Wein.